Die Online-Coaching-Branche ist in heller Aufruhr. Der BGH hat entschieden, dass Kunden nun möglicherweise ihre Honorare zurückfordern können. Was es damit auf sich hat und was du als Online-Coach jetzt machen musst, um dich zu schützen, das wollen wir uns einmal in diesem Video anschauen. Ganz klar, es gibt natürlich jede Menge unseriöser Coaches. Da hat jeder von uns sicherlich so seine Erfahrungen gemacht. Man zahlt also jede Menge Geld hier, Tausende Euro für irgendeinen Kurs, für irgendein Coaching und am Ende kommt dann nichts bei raus und es wird einem irgendwas verkauft, was man eigentlich gar nicht will. Das ist sehr ärgerlich und natürlich zutiefst unseriös. Aber auf der anderen Seite muss man natürlich sagen, dass die überwiegende Anzahl, die überwältigende Zahl aller Online-Coaches sehr seriös ist, dass sie sich wirklich unendlich viele Gedanken machen, sich um ihre Kunden sehr liebevoll kümmern und wirklich tolle Leistungen anbieten. Wir haben selbst einige Mandanten, die Online-Coaches sind und ich bin immer sehr beeindruckt, wie professionell hier diese Coachings gemacht werden und was für ein guter Value for Money diese Coachings tatsächlich sind zu allen möglichen Themen. Nun gab es hier ein Urteil beim BGH und zwar am 12. Juni 2025. Ich will dir dazu mal kurz hier einen Artikel zeigen auf anwalt.de. Ich werde den Link zu diesem Artikel natürlich dann auch hier in die Beschreibung zu diesem Video hineinfügen. Und zwar lag dem BGH ein Fall vor, also ein Urteil, welches bereits beim OLG Stuttgart hier ausgeurteilt wurde. Ein Unternehmer schloss mit einem Coach einen Vertrag und hat dann eigentlich auch hier das Gefühl gehabt, dass er die Katze im Sack gekauft hat und irgendetwas abgeschlossen hat, was komplett unnütz ist und ihm nichts bringt und er sich hier etwas hat vorgaukeln lassen. Er hat dann festgestellt, dass der Coach hier gar keine Zulassung hat, gemäß dem Fernunterrichtsgesetz. Damit sei der Vertrag nichtig, damit könne er sein Geld zurückfordern und das hat letztlich der BGH genau so bestätigt. Der BGH sagt also, dass es sich bei solchen Online-Coachings um Angebote handelt, um einen Fernunterricht im Sinne des Fernunterrichtsgesetzes. Besonders hervorzuheben ist, das sagt dieser Artikel, dass der BGH davon ausgeht, dass das Fernunterrichtsgesetz sowohl auf Coachings mit Verbrauchern als auch mit Unternehmen Anwendung findet. Ist ein Coach also hier nicht zugelassen und Hand aufs Herz, die meisten Coaches sind nicht zugelassen, hier gemäß dem Fernunterrichtsgesetz, dann ist der Vertrag nichtig. Der Kunde kann also sein Geld zurückfordern. Was können Coaches nun also machen? Den Kopf in den Sand stecken, einfach gar nichts machen, das Handtuch schmeißen. Nein, das ist natürlich keine Lösung. Bei unserem Kanal geht es ja um Auswandern und du kannst dir sicherlich vorstellen, was ich jetzt sagen werde. Wenn du Online-Coachings aus dem Ausland anbietest, du wohnst wirklich im Ausland und du wohnst nicht mehr in Deutschland, du verwendest eine ausländische Gesellschaft, dann kannst du diese Entscheidung des BGH getrost ignorieren. Ja, genauso ist es. Natürlich ist es auch noch wichtig, dass du hier allgemeine Geschäftsbedingungen hast, die entsprechend formuliert sind. Da komme ich gleich mal drauf zu sprechen. Aber wenn du im Ausland bist, dann findet das Ganze hier de facto keine Anwendung für dich. Das Fernunterrichtsgesetz lässt sich im Ausland nicht durchsetzen. Warum das so ist, dass sich das im Ausland nicht durchsetzen lässt, das wird jetzt zu kompliziert. Aber de facto ist es so, dass solche Gesetze im Ausland nicht durchgesetzt werden können. Wenn du also im Ausland bist, sagen wir zum Beispiel mal in Zypern oder in Malta oder in den USA, du hast eine entsprechende Gesellschaft dort registriert und in deiner allgemeinen Geschäftsführung hast du definiert, welches Recht gilt und welches Gericht zuständig ist. Also als Beispiel, wenn du jetzt in den USA tätig bist, wie zum Beispiel in Austin, Texas, dann wären die Gerichte des Travis County für dich zuständig und es würde das Recht von Texas gelten. Und das Gleiche gilt es natürlich übertragen auch für andere Gebiete und Länder. Da steht halt bei dir dann Zypern drin oder Malta oder Thailand oder was auch immer. So, und wenn das der Fall ist und der Kunde mit dir entsprechend einen Vertrag schließt, dann wird er kein Recht haben, von diesem Vertrag zurückzutreten. Im Gegenteil, wenn er dann nicht bezahlen will, dann kannst du ihn in Deutschland verklagen auf die Zahlung dieses Honorars. Selbst wenn dein Coaching hier nicht nach dem Fernunterrichtsgesetz zugelassen ist. Ja, klingt vielleicht wie eine verkehrte Welt, aber das ist eben internationales Recht. Genau so funktioniert es. Also,
Du solltest dir konkret überlegen, wenn du noch nicht im Ausland bist, ob es jetzt vielleicht Sinn macht, als Online-Coach ins Ausland zu gehen. Bitte hier keine Scheinkonstrukte, bitte nicht so tun, als ob. Es hilft also garantiert nicht, wenn du in Deutschland wohnen bleibst und einfach nur im Ausland eine Firma hast, so eine Briefkastengesellschaft. Das funktioniert alles nicht. Du musst tatsächlich auswandern, du musst dich im Ausland befinden und kannst dann von dort deine Coaches machen. Und dann wird dir hier die deutsche Anwalts- und Abmahnbranche nicht auf die Pelle rücken können. Stell bitte sicher, dass du entsprechende allgemeine Geschäftsbedingungen hast, wo das Ganze am besten so ausformuliert ist. Ich würde dir sowieso raten, dass du jetzt hier in diesem Zusammenhang dich mit deinem deutschen Rechtsanwalt in Verbindung setzt und das Ganze mit ihm besprichst. Wenn du ein Coach bist und ins Ausland gehen willst, lass dich hier also auf jeden Fall nochmal unabhängig beraten. Und natürlich gibt es neben dem Fernunterrichtsgesetz auch noch andere Themen, die hier wichtig sind, unter anderem zum Beispiel die Umsatzsteuer. Also selbst wenn du jetzt zum Beispiel hier in Costa Rica lebst und mit einer Firma aus Costa Rica hier solche Online-Coachings anbietet, kann es trotzdem sein, dass du an Kunden in der EU die deutsche Umsatzsteuer abrechnen und dann abführen musst. Ja, also das ist ein komplett anderes Thema, das Thema Umsatzsteuer. Behalte das einfach im Hinterkopf. Die Einkünfte mögen gegebenenfalls je nach Land dann steuerfrei sein, wenn du es richtig machst. Aber wie gesagt, das hat nichts mit dem Thema Umsatzsteuer zu tun. Das ist etwas, mit dem du dich zusätzlich nochmal auseinandersetzen musst. Mir ist klar, dass es ja auch alle möglichen widersprüchlichen Aussagen gibt. Mich hat zum Beispiel ein Mandant kontaktiert, der Online-Coachings macht. Dieser Mandant wohnt bereits im Ausland, im Nicht-EU-Ausland, das auch schon seit einigen Jahren. Und es werden aus dem Nicht-EU-Ausland alle Leistungen erbracht. Und dieser Mandant sagte mir, dass ihm jemand gesagt habe, er müsse nun sein ausländisches Unternehmen hier gemäß dem Fernunterrichtsgesetz hier registrieren. Das mag vielleicht so sein. Die Deutschen möchten das sicherlich gerne so haben. Aber wie gesagt, wenn du im Ausland bist, dann wird sich hier das Fernunterrichtsgesetz nicht durchsetzen lassen rechtlich. Also darauf kannst du vermutlich getrost verzichten. Aber bitte besprich es noch einmal mit deinem Anwalt und lass dich hier von ihm beraten. Aber mit den deutschen Anwälten, mit denen ich gesprochen habe zu dem Thema, die haben mir das genau so bestätigt. Und wie sollte es auch anders sein? Glaubst du wirklich, dass Leute wie zum Beispiel Tony Robbins und andere Coaches hier sich einen Dreck scheren um das deutsche Fernunterrichtsgesetz? Wohl kaum. Wenn das Themen sind, die auch dich interessieren, wenn du jetzt sagst, okay, jetzt muss ich aber wirklich ins Ausland gehen, ich will mich hier nicht mehr diesem Risiko in Deutschland aussetzen, dann würde ich mich freuen, mit dir ein Beratungsgespräch zu führen. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos hinein. Wir tun seit fast 20 Jahren nichts anderes, als uns genau mit solchen Themen zu befassen. Auswanderung, steuerliche Optimierung im Ausland, Vermögensschutz im Ausland, Vermögensaufbau im Ausland. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unseren Mandanten zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.